Hallo und willkommen mal wieder zu Dicke Money Tutorials beim Let's Play Nummer 9. Ja, also, was hatten wir alles gemacht? Ja, wir waren ja aus der Mine gekommen und da bin ich schlafen gegangen. Ich würde mal sagen, wir gehen ein bisschen raus. Bam, badam, bam, bam, bam. Killen wir kurz eine Kuh. Stirb, stirb. So. Tot. Ganz schön. Entschuldigung. Ich habe gerade vorher gegessen. Ja, Leder. Wir könnten uns doch ne eine Rüstung bauen. Ja, aber das tue ich später. Ich will noch ein bisschen anpflanzen. Holz haben wir genug. Hier drüben. Klapp. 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 Tantana. Und so ist das vollbracht. Und ich will eine Farm bauen. Dann machen wir doch das mal. Hier haben wir schön Platz. Nein, haben wir nicht. Gar nicht schön. Hier vorne. Ja, hier. Da müssen wir mal. Erde, ja, das haben wir genug. Da. Na. Dummer Baum ist im Weg. Ja, dann mach ich hier einen Zahnradzaun raus. Und hier auch. Und dann geht doch das mal. Da. Gefailt mal wieder. Ich fehle zu viel. Aber das kann doch mal passieren. Oder viel passieren. Ja, das geht. Und dann mache ich hier eine Ding raus, eine Ding raus, eine kleine Dinge raus. Nein. Also, wir Samen, ja, sehr viel Kohle hier. Ah ja, wir machen noch einen Eimer. Das ist auch sehr wichtig. Ein kleiner, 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 wirksamer Eimer. Oh, ich liebe dich, Eimerlein. Jetzt brauchen wir Stickies. Ach, wenn wir schon haben, mache ich noch ein paar. So. Back. Und so. Zäune. Ja, ich mach mal genug. Dann haben wir auch sicherlich genug. Nicht, dass wir wieder mal. Ja, jetzt wird es gleich noch knapp. Komisch. Ja. Das wird sehr knapp. Sehr, sehr knapp. Ne, geht nicht. Aber Hauptsache haben wir es schön hinbekommen. Ja, da muss noch mehr rein. Mal schnell Bretter. Blappi. Ah, gut. Machen wir ein bisschen schneller. Nicht wie letztes Mal. Ja, okay. So. Ja, das langt. Ach, was mache ich, ich Depp? Och man, bin ich blöd. Schon wieder gefehlt. Es ist so peinlich. Nein, eigentlich nicht, aber egal. So. Ja, das langt. Hoffe ich mal. Wow, ja, das langt. Banantana. Und dann noch hier rüber. Boah, schon 20. Ja. Das ist doch sehr schön. Perfekt. Perfekt. Ja, bis hier machen wir mal. Also hier kommen wir raus. Bla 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 bla. Hier kommt der Gartenzaun. Also das Türchen. Und dann machen wir zu. Und darauf reisen wir ab. Mach dich zu deinem Untergang bereit, lieber Baum. Ich will nicht sterben. Ach, wie süß. Ja, es wird auch gerade Nacht. Dann schließen wir hier. Auch wenn es keine Monster gibt. Oder ich kontrolliere noch. Nein, gibt es nicht. Und ich glaube, es wird mal wieder Zeit zum Schlafen gehen. Also im Game natürlich. Und dann sage ich mal wieder, bis zum nächsten Mal und kommentieren, abonnieren, liken, Daumen runter, alles nicht vergessen. Aber mein berühmter Spruch, gerne habe ich nicht natürlich Daumen runter. Das ist ja logisch. Ja, da gute Nacht, Leute. Und wir sehen uns beim Let's Play Nummer 10. 10! Ja, das 10. Let's Play. Also, gute Nacht. Oh.